Barmherzigkeits-Rosenkranz, zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der liebes Flamme des unbefleckten Herzens, Mariens, Deine so sehr geliebten Braut. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der liebes Flamme des unbefleckten Herzens, Mariens, Deine so sehr geliebten Braut. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der liebes Flamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deiner so sehr geliebten Brot. Barmherzige Jesus, in deiner Todesstunde beten wir dich an und loben wir dich an und preisen dich. Loben wir dich und preisen dich, denn durch dein heiliges Kreuz hast du die ganze Welt erlöst. Vater, unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünde, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Erschaffer von Himmel und Erde und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, der empfangen ist vom Heiligen Geist, geboren durch die Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich der Hölle, am dritten Tag auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel. Er sitzt zur Rechten Gottes, des Allmächtigen Vaters. Von dort wird er kommen, zu Richtern die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Ewiger Vater, wir opfern dir auf, den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, zur Versöhnung für unsere Sünden und die Sünden der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Ewiger Vater, ich opfere dir auf, den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit, deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Zur Versöhnung für unsere Sünden und die Sünden der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Hab Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Ewiger Vater, wir opfern dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Zur Versöhnung für unsere Sünden und für die Sünden der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Ewiger Vater, wir opfern dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Zur Versöhnung für das Blut, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Zur Versöhnung für unsere Sünden und die Sünden der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Ewiger Vater, ich opfere dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Zu Versöhnung für unsere Sünden und für die Sünden der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Durch sein schmerzhaftes Leiden, habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Ewiger Vater, wir opfern dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit, deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Du Versöhnung für unsere Sünden und für die Sünden der ganzen Welt. Heiliger Gott, heiliger, starker Gott, heiliger und sterblicher Gott, habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Heiliger Gott, heiliger, starker Gott, heiliger und sterblicher Gott, habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Heiliger Gott, heiliger, starker Gott, heiliger und sterblicher Gott, habe Erbarmen mit uns und mit der ganzen Welt. Jesus, ich vertraue auf dich. Jesus, ich vertraue auf dich. Blut und Wasser aus dem Herzen Jesu, als Quelle der Barmherzigkeit für uns entströmt. Jesus, ich vertraue auf dich. Jesus, ich vertraue auf dich.